Hallo ihr Lieben. Ihr seht, ein Berg voller Wäsche. Isila und ich machen jetzt mal hier so ein bisschen die Babyschubladen schick. Das heißt, ich mache überall die Preisschilder ab. Ich gucke, was ich da habe. Was ich vielleicht auch noch brauche. Ja. Und Isila ist total begeistert von den kleinen Babysachen, ne? Ja. Und dann gucken wir einfach mal. Aber ich denke, so klamottentechnisch habe ich alles für Baby Elia. Die Decke ist auch voll süß, ne? Guck mal, da steht ihr Name drauf. Ja. Selbst gemacht. Mhm. Ich habe nämlich auch so Unterteilungen bestellt bei Amazon. Die kommen dann in die Schubladen rein und dann kann man so die Klamotten schön einsortieren. Für Elia? Mhm. Alles waschen vorher natürlich. Alles hier von Elia. Ey, das ist schon gefallen. Wow. Ach, das ist dieses, da kann man die Herztöne hören. Wollen wir das gleich mal machen? Ja. Das hat auch einen Deckel, glaube ich, ne? Hat das einen Deckel gehabt? Ein Deckel? Moment. Ja. Den? Mhm. Das ist dieser Angel Sound. Den mache ich mir mal. Weiß nicht, vielleicht geht es ja mittlerweile auch ohne Ultraschallgel, weil die Maus ja schon so groß ist. Warte. Ja. Ich höre erstmal, ob ich was höre. Und wenn ich es gefunden habe, dann lasse ich dich hören, okay? Ja. Oh, die Batterie ist aber raus. Ach so, das war das, ne? Ich habe neue Batterien, weißt du wo? Unten, Vor die Batterien passen. unter der Treppe, der Schrank, ne? In dem oberen Bereich, ich glaube der 1, 2, dritte Schrank. Da sind 2 Packungen Also neue. ganz vorne. Da. Nee, von vorne der dritte. 1, 2, 3. Der dritte. Okay, da. Da müssen neue Batterien sein, glaube ich. Da sind die. Sehen die genauso aus? Ja, du siehst das ja, da ist ja nur eine Sorte Batterien. Hier. Hör mal. Sie bewegt sich. Hä? So. So. Hörst du das? Das bewegt sich. Sie bewegt sich doch gerade, oder? Hörst du nicht diesen Herzschlag? Doch. Sie ist echt groß geworden. Mausi klein. Warte. Jetzt hört man es doller nimmer. Oha. Ja. Krass, ne? Oh Mann, ey, man kann sich gar nicht vorstellen, dass da jetzt noch so ein kleines Baby reinkommt. Hat sie nicht. Lia, ich bin oben! Ich bin da, dir. Ich bin oben, Kisem! Komm her! Wir haben gerade Elias Herztöne gehört. Ich bin zu Hause, Das ist dir. das Süßeste der Welt. Ja. Das erste, was du sagst, ich bin da. Welt. Lass mal ausziehen. Ich habe sogar so ein paar Teile in Größe 50. Das ist so. Aber nur ein paar. Du hast ja auch Sachen geholt, weil sie ein bisschen größer wird, ne? Jetzt, lauf. Ja? Lauf nach oben. Wow, was ist das? Essen. Essen hast du mitgebracht? Ja. Hi, mein Schatz. Kussi. Markin, was hat Oma denn gemacht? Ach so. Aber kommt. Masi. Na, alles gut? Hier. Ja. Ich muss erst mal selber finden. Was geht Ja. ab jetzt? Und damit kann man jetzt hören? Wie beim Arzt? Ja. Sie muss es erstmal suchen. Nimm mal die Kopfhörer ab. Welche Kopfhörer? Ach so. Und setzt sie an. Jetzt. Heftig. Ja. Oh, Und das war Lia gerade. mega. Hammer, ne? Das ist ja richtig beruhigend. Hallo. Hallo. Ich höre mich selber aber nicht. Zieh, Schatzi. Aha, Oinier. Nein, das da. Na, wenn ich am Gerät wackel, dann macht das auch Geräusche.
Und das ist jetzt Herztun. Checken wir nochmal. Krass. Das hört sich so an, so. Ja, Ne? habe ich auch gesagt. Das meine ich. Ach, du bist das. Warum ist das so nass? Ultraschall hier. Ach so. Ja. Oh Mann, wie süß ist das denn, ey? Ja. Heftig, ne? Heftig, ey. Was für eine Technologie. Früher haben die Leute gefeiert, weil das Wasserkocher erfunden wurde. Und jetzt kannst du die Herztöne von einem Umgebauten. Oh, Lia, nicht ziehen, Schatzi. Oh. So macht das sonst kaputt. Guck mal, hier noch ein Mobile. Dann schlägt sie besser ein. Ich muss aber gucken, irgendwo fehlt hier noch das Ding für die Batterien. So, ich habe jetzt hier mal ein bisschen wieder was in die Schublade reingeräumt. Oh, Leute. Oh, das ist so, ja, da ist Müll. Alles ausgepackt. Hier sind alles voller Klamotten. Hier ist noch was. Ja, hier ist so eine kleine Station Kliniktasche. Die packe ich dann auch demnächst noch. Ich habe mir mal diese Mom-Kompressen gekauft. Könnt mir ja gerne mal berichten, ob die gut sind. Ich habe aber auch eine Salbe. Ich muss sagen, die ist ganz schön teuer. Irgendwie 5 € für dieses kleine Ding. Ja, dann habe ich mir für die Kliniktasche noch Rasierer geholt. Eine Po-Dusche. Leute, die wird zu Hause auch Gold wert sein. Hier so Händereinigungstücher, Haarspray, Creme, Zahnpasta. Ich nehme einfach mal eine elektrische Zahnbürste mit. Oder ich kaufe mir eine da fürs Krankenhaus noch. Ich weiß noch nicht. Hier sind noch Sachen, da kann ich Shampoo und so abfüllen. Dann habe ich Stilleinlagen von Nook und von Lansilo. Mit denen war ich ja letztes Mal richtig zufrieden. Hier ist so alles, was Schnuller angeht, drin. Ich habe eine neue Flasche für die Milchpumpe gekauft. Und sonst hier so Schnuller und Schnullerketten. Übrigens wurden diese Schnuller sehr empfohlen von Dentistar, weil die haben halt diese Form hier, damit das Kind auch wirklich richtig zubeißen kann. Und hier ist so Backups. Also ich habe ganz, ganz viel von Pedi Protector, was ich fürs Baby benutzen werde. Hier sind noch 2 Knistertücher. Manche Sachen benutze ich auch für uns und für die Kinder. Handcreme im Winter für die Kids auf jeden Fall. Kommt die unten in den Flur, dann können die sich immer eincremen, bevor die rausgehen. Wind- und Wettercreme creme ich alle Kinder mit ein im Winter. Ich habe hier noch von Lilido ein Mandelöl. Ja, muss ich mal gucken. Eine Wundschutzcreme habe ich hier noch. Das sind alles Backups. Alles, was in die Wickelkommode kommt, habe ich hier. Das wird in die Wickelkommode kommen. Hier habe ich halt diese Wattepads für hartnäckigen Stuhlgang. Wenn ihr da ein bisschen Öl drauf träufelt, dann kann man den Popo richtig gut sauber machen. Ja, von Pedi Protect die ganzen Sachen. Also Pflegebad, Shampoo, Öl, Lotion. Ach nee, hier ist das Mandelöl. Das andere war eben Schwangerschaftsöl. Dann habe ich hier ein Nagelpflegeset mit Schere und Pfeile und Knipser. Knipser benutze ich aber nicht. Fieberthermometer, ein Badethermometer. Wir haben übrigens die Badewanne von Twist Shake. Die zeige ich euch demnächst mal. Ich habe hier noch eine Penaten-Wundschutzcreme. Weiß nicht, wie die ist. Sicherheitswattestäbchen. Das kommt auf jeden Fall in die Wickelkommode. In dieser Tüte hier befindet sich meine Medela Milchpumpe. Ich muss mal gucken, ob die vollständig ist. Die habe ich ja von Lia noch. Genau, da guckst du einfach mal irgendwann demnächst, ob die vollständig ist. Ich denke aber schon. Beim Babyphone habe ich mich für das von Eufy entschieden. Das habe ich auch selbst gekauft. Das wurde richtig hoch in den Himmel gelobt. Ich bin gespannt, wie es ist. Jetzt, weil wir über 2 Etagen wohnen, habe ich gedacht, ja, besorge ich einfach mal eins. Ja, wäre jetzt alles auf einer Ebene gewesen, hätte ich es vielleicht nicht mitgenommen. So, Klamotten im Detail zeige ich euch wirklich erst, wenn alles gewaschen und auch einsortiert ist. Das ist dann viel übersichtlicher. Aber was ich hier noch habe, sind Spucktücher, natürlich ganz viele. Badehandtuch. Hier so ein Tuch, ja, das ist Decke, kannst du auch als Stilltuch oder so benutzen. Meine Trage ist von Kokadi, die kann ich euch irgendwann mal demnächst zeigen. Ja, was habe ich hier noch? Waschlappen, Strumpfhosen habe ich hier noch und Socken, ja. Genau, das kommt jetzt alles in den Wäschekorb und dann werde ich das nach und nach waschen und einsortieren. Oh, Leute, ich finde einfach keine bequeme Position, ne? Leg dich doch weg. Du hast es gut, ey, du bist schön schlank. Oh, danke. Ja, guck mal, ich bin richtig. Leg dich doch nach hinten. Ich bin am Ende. Nee, alles gut.
Wir fahren jetzt zur Parzelle. Die haben tatsächlich alle Kinder jetzt verteilt. Milan hat ein Fußballspiel. Kian ist verabredet mit einem Freund. Ja, sie schläft hinten im Kindersitz. Und, also haben wir nicht alle Kinder. Fast alle. Und Sila ist auf dem Geburtstag. Und wir fahren jetzt eben zur Parzelle, weil Serki möchte ein paar Fotos von den alten Möbeln da machen. Zu verschenken am besten, ne? Dass es einfach nur abgeholt wird von jemandem. Ja. Und dann möchte er das da drin auch mal schick machen. Laminat verlegen und so. Dann nimmt ihr euch auch bestimmt in seinen Stories mit. Also folgt ihm auf jeden Fall auf Instagram. Serki_85. Blenden wir hier rein. Und jetzt. Jetzt. Kommt aber, und wenn ihr kein Instagram habt, dann macht euch Instagram. Ja. Und folgt mir auch über Fake-Accounts, damit ich mehr Abonnenten habe. Und dann passiert eh nichts, auch wenn ich 120.000 Abonnenten. Nee. Ich mache eh keine Werbung. Aber kommt, sieht schön aus, die Zahl da oben. Auf jeden Fall wird der Serki auch in Elternzeit gehen, nicht mehr lange. Und er wird auch vor der Geburt eine Zeit lang zu Hause sein. Was richtig toll ist. Ein Jahr nämlich. Ein Jahr Elternzeit. Wir wollten eigentlich nur 7 Monate. Ich wollte 3 und dann 4 und dann habe ich gesagt 6 und jetzt habe ich gesagt 1 Jahr. So, und jetzt, weil diese Gelegenheit werden wir nie wieder bekommen. Ein Jahr. Es sei denn, wir machen immer noch weiter Kinder. Oh, nee. Dann wird er auf jeden Fall sehr aktiv bestimmt sein auf seinen Kanälen. Ja, bestimmt. Warum nicht? Auf der Arbeit kann ich ja nicht aktiv sein. Da bin ich immer passiv. Ja, da fahren wir jetzt mal hin hier. Und dann? Keine Ahnung. Wie kann man im Wald wohnen, ja? Ich würde den ganzen Tag echt Schiss kriegen, im Wald zu wohnen. Ja, da war gerade ein Haus so mittendrin. Im Wald. Ja, bei jedem Baumknatz würde ich sagen so... Landleben, ne? Was ist hier los, Mann? Landleben. Ich mag das Landleben. Oh, das war ein Hase. Ach, übertreib mal wieder, ey. Oh, ich glaube, das waren die 3 Knoppers, die ich gegessen habe vorhin. Die machen mir die machen gerade so ein bisschen Völlegefühl. Was hat ein Völlegefühl? Ja, ich habe so 3 Knoppers vorhin gegessen. Ich hatte so Bock auf Knoppers. Gestern sie so... Lecker. Oh, ich weiß nicht, was ich essen soll. Jetzt kommt's. Ach, wir haben ja Toffifee. Sie holt Toffifee. Ich habe nicht mal eine gekriegt, ne? Was? Die Packung ist noch halb. Habe ich wieder da oben hingepackt. Halb? Ja. Du hast eine halbe Packung Toffifee gegessen. Das sind nur 6 Stück oder so. 7 Stück, 8 Stück, 9 Stück. Ich weiß nicht. 6 Stück, 7 Stück, 1 Stück, 9 Stück. Aber die haben mir nicht geschmeckt, ehrlich gesagt. Warum? Ja. Die haben früher besser geschmeckt. Die waren nicht so cremig. Also meine Favorites sind Giotto. Oh, lecker. Giotto, die esse ich so wie... Raffaello auch. Oh, lecker, Raffaello. Oh. Wollen wir irgendwie einkaufen gehen? Wir haben nicht mal Hunger, richtig. Was essen wir denn heute Abend? Wir haben gestern schon Fastfood gehabt. Wir haben gestern Döner gehabt. Das heißt, heute muss wieder irgendwas Frisches her. Gemüsensuppe? Ich gehe heute Sport. Mir ist scheißegal, was heute zu essen gibt. Ich esse das so oder so. Mante geht auch schnell. Kannst du Börek machen? Mal eben in 2 Minuten? Nee, ich mach gar nichts mehr. Ich bin hochschwanger und mach gar nichts. Warum? Weil wenn man schwarz anhat, ist man so belichtet irgendwie. So, hier sind wir an der Parzelle. Da ist sie. Haben wir die überhaupt im Video schon mal gezeigt oder nur auf Insta? Das weiß ich gerade so gar nicht. Achso. So sieht es auf jeden Fall aus hier. Ja, hier müssen wir Dings machen. Ah, der Baum wurde angeschnitten. Der Baum wurde angeschnitten und der hat seinen ganzen Müll mitgenommen. Hier war ja alles voller Müll. Aha, okay. Da ist das Häuschen. Hier war alles komplett voll, hat er mitgenommen. Guck. Mhm. Ja, der braucht jetzt natürlich ein bisschen Pflege, ne? Ja, ein bisschen. Man sieht voll, dass der Besitzer es verlassen hat. Ja? Ja, man merkt das. Ja, bei den anderen nebenan ist zum Beispiel kein Laub auf dem Boden. Nee. Und hier ist alles voll. Guck mal, bei denen voll sauber. Und hier. So. Wollen wir mal gucken? Ja, geht ja hier hinten noch weiter. Also der Baum hier, der soll, ich mach mal so, ein bisschen kalt, ey. Der soll nicht mehr so die Früchte rausrücken. Das ist ein Apfelbaum, aber der ist nicht mehr so. Die Äpfel sind nicht mehr so. Die sollen richtig schön sein im Sommer. Die gehen, wenn die Sonne scheint, meinte er,
Keine Ahnung. Wenn die Sonne scheint. Kirsche? Ja, Kirschbaum. Aber warum ist der in so einem Topf? Ja, er meinte, keine Ahnung, komm. Und was ist das? Weißt du Auch nicht, ne? Kirschbaum. Auch Kirschen. Ja. Aber er meinte, letztes Jahr hat er nicht so viel Früchte gegeben. Früchte gegeben. Er gibt nicht so gerne. Keine Ahnung, komm. Hier haben wir, ich muss so machen wegen Schwimmen jetzt. Hier habe ich leider ein Loch entdeckt. Aha. Und hier geht Feuchtigkeit rein. Das muss ich am Abdichten. besten morgen schon abdichten. Ja. Guck mal, das war Kieren. Da drinnen waren Kartoffeln gepflanzt. Das war Kieren. Die Steine? Ja. Süß. Also hier muss ich ganz, ganz dringend abdichten. Ich finde auch der hier, das blättert auch schon ab, ne? Er meinte, er hat hier ein falsches Lack benutzt. Er hat er hat das für den Innenbereich benutzt. Und das ist, weißt du? Und Einmal abschleifen und neu hat lackieren. 5 Jahre gehalten, meinte er. Aber das muss wieder runter. Das Gute ist, der Boden ist aus Beton und nicht aus Pappe und Dings. Okay, weiter. Egal, weiter. Hier waren Kartoffeln. Ja. Ja, und hier machen wir auch wieder Kartoffeln, Zucchini und ich dachte, dass das kommt hier weg, Schatz. Das hier, ne? Also wir wissen nicht, was das hier auch ist. Ich habe keine Ahnung, was das hier ist. Keine Ahnung. Peter meinte... Pflanzenkunde ist jetzt nicht so. Peter meinte, der Vorbesitzer heißt Peter. Er sagt so, na, weißt du, was das hier ist, junger Mann? Klar. Spinat. Da hat er gelacht, er sagt, ich weiß auch nicht, was das ist. Hier kommt das weg, bis hierhin. Das wollte ich lassen. Keine Ahnung, was das ist. Und hier wollte ich ein Gewächshaus machen, wegen Tomaten. Genau hier in die Ecke. Ist das für Wespen da, dieses Häuschen? Das ist ein Wespenhotel. Ja, genau. Also weg. Ja, Mann. Was soll das? Aber Ja, also Gartenvereine sind ja so... sehr naturverbunden, Genau, ja. und Ja. Bei mir ist es immer so, wenn ich so mache, so... Und dann kommen die Nachbarn und machen, was hast du da gemacht? Ja, und in diesem Hochbeet? Keine Ahnung. Auf jeden Fall kann man das essen, meinte Peter. Also das kommt hier weg. Ich weiß nicht, ich mache hier bestimmt Ich höre nur weg. Wassermelone oder so, weißt du? Auf jeden Fall, oder Kräuter. Genau. Das ist cool als Sichtschutz, finde ich richtig. Der hier? Das Teil, Ja. Und hier sind Geräte drin. Hier sind die ganzen Gerätschaften drin. Haben wir alles gekauft, ne? Ich habe hier auch hier den Schlüssel. Passt nicht. Ich muss mal selber gucken, welcher Schlüssel für was ist. Passt nicht. Passt nicht. Oh. Passt nicht. Warum passt das hier alles nicht? Ist das ein anderer Schlüssel? Ich weiß es nicht. Hier ist Regenwasser. Ja. Nein, hier ist Teichwasser. Guck mal, hier geht so ein Schlauch durch, ne? Ach nee, Regenwasser. Hier sammelt sich das und dann geht das da rein. Hier drinne. Oh. Guck mal, Schatz. Hier drinne. Ich weiß gar nicht, wie man das nochmal aufmacht. Ach so. Keine Ahnung, ich glaube, man nimmt das weg. Darunter ist eine Pumpe. Ja. Und dann geht hier ein Schlauch rein, direkt in den Teich rein. Und da ist eine Pumpe, der befördert dann das Wasser hier in die Pumpe rein. Guckst du? Und damit kannst du dann mit dem Schlauch hier deine Blumen gießen. Hier. Ja. Also man wundert, ey, das ist dann bestimmt hierfür. Ich muss die Schlüssel erstmal alle auswendig lernen. So, wie so ein Schloss. Ey, diese Diebstahlsicherung hat 2.500 Euro gekostet bei der.
Hier ist eine Toilette. Die Toilette kommt weg, Leute. Das ist so witzig. Hier ist ein Eimer drin. Da machst du rein und dann schmeißt du Eimer weg. Also man leert das aus. Also es ist nichts für mich. Also hier darfst du, obwohl, ach, der Eimer ist nagelneu. Ich finde das nicht so schön. Aber hier funktioniert alles, ne? Wir haben Wasseranschluss, Stromanschluss. Hier funktioniert alles. Die Tür ist bestimmt nicht dicht. Da sorge ich mal dafür, dass die Tür vielleicht neu abgedichtet wird. Keine Ahnung, wie ich das mache. Mann, warum erwische ich denn immer einen falschen Schlüssel? Ja, hier schön die Terrassenmöbel im Sommer. Genau. Einmal mit dem Guck, Kercher. Schön die Wespen- Platten sauber machen. Die Wespen sind nicht da. Ja, haben also, hier unten einen- aber jetzt um die Zeit sind eh keine Wespen. Ja. Da ist ein Wespennest nämlich auf dem Dach. So, ich wollte nämlich ein paar Fotos machen. Ja. Naja, es riecht nach alten Mann, ne? Genau. So. Aber auch süß mit der Heizung da. Ja, die funktioniert auch. Das Geile ist, das Haus ist hier komplett dicht. Der hat auch eine Dichtigkeitsprüfung, dass der von innen nicht morsch, oder wie heißt das, Ja. ist. Hier geht es auch nach oben. Hier kann man zum Beispiel auch sagen, so, ey, ich schlafe oben. Nee, wer macht das bitte? Aber ich würde das gerne als Dings benutzen, so auch die Sachen von zu Hause. Als Abstellkammer. Als Abstellkammer kann ich auch hierher bringen, was man nicht so braucht. Ne? Hier ist eine Küche, nagelneue, Der Kühlschrank wurde noch nie benutzt. noch nie benutzt. Und vielleicht kann man den ja auch noch mal anschleifen. Die haben auch ihr ganzes Geschirr hier gelassen, aber Ja. es kommt eh alles weg. Das kommt alles weg und ich würde das auch alles verschenken. Ne? Ja. Also ich will hier auch nichts verkaufen, ich verschenke das alles. Was Ja. wegkommt ist Couch. Ja, auf jeden Fall. Ne? Das hier kommt weg. Das ist schon fast weg. Ich bin noch. Den Tisch würde ich vielleicht noch lassen. Und ich dachte, hier in die Ecke kommt Fernseher. Die haben das dahin gemacht. Ja, weil da sind auch die ganzen da sind auch Steckdosen und so. Ja, ziehe ich hier Steckdose hin. Kein Thema. Hier kommt Fernseher hin und hier wollte ich so ein L machen, weißt du? So ein L-Stück. Das vielleicht was Mama hat. Dass ich das hier und so hinmache. Aber das passt hier voll rein. Ja, ja. Weil ne? du gesagt hast, zu groß. Ist nicht zu groß. Ich dachte komplett. Mamas Das Couch kann man ja komplett. stückeln. Genau, hier alles weg, Fernseher da hinten hin. Vielleicht streiche ich das hier drinnen komplett, aber Würde ich gar nicht. Aber Ich ich würde würd das das einfach so- nur abwischen. so lassen vielleicht, weil das ist dann wieder so ein Stück Natur, ne? Ich finde das schon schön, wenn deine eigenen Möbel hier drin sind. Hat was, ne? Dann sieht das so Dings Genau, aus. aber die Ecken werden alles komplett sauber gemacht. Ich habe gehört, da wo Spinnennetz drin ist, Neue Vorhänge. soll das Haus eigentlich, wie nennt man das? Barakat? Barakat. Also so, ne? Laminat kommt hier hin, auf jeden Fall. Sogar ein Kleiderschrank. Abstellraum. Ist dein Zimmer, Schatz? Ne? Ja, dann mach mal deine Fotos. Genau, das meinte ich hier. Wenn ich Aber jetzt hier, guck mal, die Stühle und so, die kann man auf jeden Fall behalten. Die behalte ich auch. Die. Die behalte ich. Ja, kann man immer gebrauchen, ne? Ja, die kannst du abschließen. Boah, die haben hier, guck mal, das ganze Besteck und so. Ja, viel. er hat auch gesagt, ich lasse alles hier. Richtig viele Schubladen. Genau, hier kommt alles, also hier wird alles komplett entrümpelt. Ja. Komplett leer gemacht und dann neu gemacht. Ja. Also gewischt und ich sag zu dem Besitzer so, ja, so ein Garten braucht auch echt viel Pflege, ne? Da sagt er so, du, die Karin, die hat hier noch nie einen Lappen in die Hand genommen. Wie? Ja, Die haben einfach nur hier Febrés gesprüht. wir haben hier noch nie gewischt, seit wir das hier haben. Ja, muss man ja auch. Er hier mit dem Spinnennetz, ne? Er macht erstmal Spinnennetz weg und dann macht er hier auf. Zum Beispiel, wir haben keinen festen Wasseranschluss. Hier muss immer Wasser Ja.
Ne? Und wenn du Wasser benutzt hast, dann geht das da. Guck mal, Das ist ein Staubsauger. Ja, wie gesagt, hier einmal abschleifen und ich würde das hier neu streichen. Ja, das das- würde Ja. ich würde das hier nochmal, so weiß ich nicht, vielleicht in weiß. Ja. Aber mehr würde ich jetzt hier auch nicht machen. Na gut, okay. Das ist ja eine Parzelle, ne? Man muss ja auch ein bisschen mal die Kirche im Dorf lassen. Guck mal, unser Nachbar, ich zeig euch mal den Nachbarn. Allah. Guck mal, den Nachbarn, er kann uns jetzt von zu Hause aus beobachten. Er hat hier 35.000 Euro reingesteckt. Er hat einen Whirlpool, seine Gardinen gehen von zu Hause auf und runter. Der Die hat Rollos, dieses Smart House. Der hat dieses Smart-System. Alles original. Und sein, der Rasen ist im Winter beheizt. Echt jetzt? Ja, wenn Rasen Schnee rauf. Die haben sich das ja so richtig zum Hobby gemacht hier, wa? So richtig Satschma, Alter. So, Mila muss ein paar Vokabeln lernen. Ich bin übrigens schon abgeschminkt. Wir sind schon zu Hause und haben auch schon gegessen. Wir haben heute was vom Chinesen mitgenommen. Doch wieder Fastfood gegessen hier. Ja. Also was soll ich jetzt abfragen? Das hier? Hier alles so und so, aber nicht so dieses. Okay. Ich sag das Englische oder du sagst das Englische? Ich sag das Deutsche, du sagst das Englische. Family Familie with mit, we are wir sind, garden Garten, nice nett, she is sie sind, nein sie ist, meet my family lerne meine Familie kennen, you are du bist. ja, E-Mail. Haha. Leute, sorry. Ich habe mich gar nicht mehr gemeldet. Es ist auch nichts passiert. Ich schaue noch meine Serie zu Ende oben und gehe dann ins Bett. Die Kinder sind schon im Bett. Also ich wünsche euch noch einen schönen Tag oder einen schönen Abend.